Der Text heißt, seid wie ihr seid. Seid Frau, seid Mann, seid Kind, seid Zwitter. Seid wie ihr seid. Seid alles, nur nicht Wischiwaschi. Seid wie Erde, wie Feuer, wie Wasser, wie Luft. Seid wer, seid selbstbewusst und kommuniziert. Seid groß, klein, mittel, seid was ihr wollt, nur nicht Wischiwaschi. Seid stolz, seid demütig, seid im richtigen Moment bescheiden, seid im richtigen Moment maßlos. Seid wer und kommuniziert, steht für eure Fehler ein. Seid so, wie ihr sein wollt, seid ein korrigierter Mensch. Egal welche Gesinnung, egal welcher Glaube, egal welche Hautfarbe, egal ob oben oder unten, seid Mensch und lebt. Egal welche Gesinnung, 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 Vielen Dank.